So, hallo Leute. Mia spielt heute mal ein bisschen Minecraft. Master Builder, ich glaube, ja. Mit dem Tandro. Wenn wir eine Queen bauen, was sehr A Queen. blöd könnte passieren werde. Es geht eigentlich. Nur das Problem ist, wie sieht eine Queen aus? Ah, the Queen of England. Noch nie gesehen. Fernsehen? Was habe ich gerade eben noch zu dem Thema gesagt? Ich gucke kein Fernsehen. Okay, das ist. Doch, ich kenne sie, aber ich Scheiße. will ja nicht so eine publike Queen basteln, weil sieht doch schäbig aus, ne? Also ich weiß, was ich für eine Queen mache. Ich weiß einfach nicht genau, wie sie aussehen. Ja, ich glaube, was ich baue, das ist wieder zu übertrieben. Das ist einfach viel zu übertrieben. Was gibt's denn alles für Queens? Ich meine, ich tue ja gern so doofe Sachen machen. Also anstatt einen Tank mache ich einen Tank. Wassertank. Aber mir fallen keine wirkliche Queens ein. Halt so andere Alter. Queens. Das Einzige, was mir noch einfällt, ist Schach-Queen. Das mache ich jetzt aber gerade, das ist Schnauze. Ja, ich hätte. Nee, das, was ich hier gemacht habe, das dauert viel zu lang. Und ja, aber ich weiß nicht genau, wie der Oberteil schon wieder aussieht. Ich weiß, dass beim König ist der Oberteil so ein Kreuz. Aber bei der Dame, Alter, ich weiß es nicht mehr. Das wird. Nee, das schaffe ich nicht. Ich habe mir wieder zu viel vorgenommen. Aber wenn ich gut. Ich glaube, ich schaue jetzt noch auf dem Handy. Ich bin ja ein Idiot! Nein! Ja, ich bin vorbei. Bei mir. Handy, Handy, Firefox Browser. Firefox Queen ist eingeben. der beste Browser, yeah. Ah, übrigens, falls ihr es nicht gewusst habt, ich habe ein neues geiles Handy. Hey! Handy. Mikrofon, sorry. Ich bin am Handy und. Man hat es bestimmt auch schon gehört irgendwie. Ja, man hat es sicher schon gehört. Und ja, ich stehe jetzt einfach die ganze Zeit um da, weil ich kleine Beschisser nachschaue, wie man eine Königin im Schach baut. Die ist nicht wirklich speziell. Die hat einfach so einen komischen Ring. Und so ein Hübli. Ich werde sowas von explodieren. Also, irgendwie, sie wird so gegen oben, wird sie ein bisschen schmaler. Nein! Was mache ich denn hier für einen Scheiß? Ich weiß auch nicht. Den üblichen Scheiß? Ja! Ja, üblicher Scheiß. Üblicher Scheiß. Der ist fett. Ja, ich. Scheiße. Ja, Das ist Kacke. das sieht fast aus wie eine Königin. Würde ich jetzt mal sagen. Ich brauch Granit für die Gesichtszüge. Die Gesichtszüge! Was machst du für Granit. Gesichtszüge? Züge ins Gesicht geschnitten. Gesichtszüge, einfach so ein Zug im Gesicht. Ich mag So richtig banal, so richtig grottenbanal, ey. So richtig schlecht. Oh mein Gott. Nee, das So. Ding wird explodieren, das ist. Ja, es lookt fast wie eine Königin. Ich sehe fast wie eine Königin aus. Ah, Königin hat so eine komische Krone, genau. Genau. Really, nigga? Really? Ah, really, really. Das hätte ich auch gedacht. Really? Really? Ich hab voll verkackt. Ich bin so scheiße. Okay, es sieht mehr aus wie ein Turm. Ja, wobei. Ah, es geht. Es geht. Es geht gerade noch knapp. Ach du Scheiße, noch eine ganze Minute. Nein. Doch. Ich fang an zu heulen. Ja, dann mach mal schneller. Ist der. Ja, vielleicht. Sieht ungefähr aus wie eine Königin. Ungefähr. So halbe. Was kann man da machen? Ich weiß nicht, was. Ich meine, ich könnte ja noch. Ich hätte ja gerne noch einen König nebenan gebaut. Ich weiß einfach nicht. Ja, du hättest ein ganzes Schachbrett am besten bauen. Ja, weil das hier so einfach ist, gell? Ja, in der Zeit ist das ganz easy, locker. Genauso wie meine Scheiße, die ich hier verzapft hab. Ja, es sieht schon fast aus wie eine Königin. So irgendwie. Alter, nein, das ist so traurig. Und das war so eine gute Idee. Heul doch! Heul, Heul doch! doch. Ich weiß nicht, wie weit, Ich weiß, nein, gar nicht. Ich weiß den Text auch nicht mehr. War aber von Laffe. Laffe? Lachaffe? Waffel. Ja. Waffel. Waffeleisen. Das neue Lied. Nein! Fertig! So, mal schauen, was die anderen da verbrochen Ah, guck haben. Mal, guck! Report. Guck Deal with it. Guck Nicht mal. Wirklich. Ich geh dir auf die Eier. Nicht mir, am anderen. Oh Mann. Und du bist draußen, Niki. Ob ihr wirklich richtig steht, seht ihr, wenn das Licht angeht. Und das ist kein Gemeldet. Kind, das ist ein Kind. Ja, das ist so my Ist ein eyes are Mäh. Bleeding. Ja gut, ich geb dann auch Alter, mehr. Ich will noch- Queen. What? Queen von was? Only School. Ja, School hätte dir gut getan, Junge. Ja gut, das ist eine Queen, die etwas männlich aussieht, aber naja, Es ist eine sehr männliche Queen. Ich würde sagen, was wir bis jetzt gesehen haben, it's okay. Ja, deswegen, ich bin so, ist noch Ausbau. Ich meine, ein Rock hätte vielleicht schon viel getan. Ja, und das ist das, woran ich gescheitert bin. Das ist auch eher so ein König. Ah, nee, die hat lange. Das ist gut. Ich finde, das ist gut. Das Diadem ist gut geworden, ja. Das ist ein Klumpi. bisschen viel. Bisschen. Guck mal, da hat sogar eine Aussicht. Ich glaube, die kann nicht mal laufen. Sobald sie sich bewegt, macht der Kopf so dunk. Was ist das denn? Das ist ein Hufe. Das ist Mäh. Das ist sehr mäh. Das ist sowas von Mäh. Das ist mehr als mäh. Das ist mehr mäh. Oh, Das ist eine Explosion, das ist es. Spoon. Hier sieht Das man ist. ein grober Fall von Überschätzung. Das ist sehr mäh. Aber ich weiß ungefähr, wo es eine hätte sollen führen. Aber es geht mehr aus wie ein König als wie eine Königin. Ja, deswegen, ich bin nicht ganz fertig geworden. Ah, das ist dies. Ja, und es ist Ja, tot. Ich wusste, es tut mir leid. ja, ich hab zu groß gedacht, das ist das Problem. Ah, das ist da. Ja! Das sieht irgendwie aus Ja! wie Herr der Ringe. Herr der Ringe. Ja, jetzt müsste nur noch so ein großes Auge sein. I see you. Aber Es ich finde, es ist okay. Ah, nein. Ach nee, ich hab ihm gut gegeben. Ja, danke schön. Es explodiert nicht. Weil. Der Typ. Was? Legs for days, baby. Alter, der Hals geht ja. Nee. Da kriege ich einen Hals. Lustig. Ja, lustig, lustig. Tralalala. Okay. Das Das ist sieht okay. very interesting aus. Ja, ich finde, das ist okay. Es ist okay, es ist okay. Ist groß, also. Es ist groß. Es ist groß, deswegen ist es ein okay. Es kommt nicht auf Größe an. Sagst du. Ja, ich muss es ja wissen. Oha. Ja gut, hockt er auf den Knien oder sind einfach seine Beine gebrochen? Seine Beine sind gebrochen. Und er Und er hat versucht, nur eins den Stab Auge. irgendwie nach oben zu bauen. Also nach oben zu hieven. Ja, und er hat nur eins Auge. Reißaugen. Schlitzaugen und so. Ja! Wow, 168! Holy shit! Rast der aus. Ja, ich hätte nicht gedacht, dass ich gewinne. Ich meine, das ist eine relativ gute Idee gewesen, aber, War auch eine richtig gute Idee. aber ich meine, holy shit. Man kann hure viele Punkte bekommen, wenn man eine gute Idee hat. Ja, ich weiß jetzt ganz genau, was ich jetzt mache, wenn zukünftig Queen kommt. Eine Katze? Oder ein Tank? Ja, genau. Ja, ey, wir haben gestern gespielt und es ist einfach irgendwie dreimal ein Tank gekommen. Nein, zweimal. Dritte Mal hab ich Zweimal. ihn Ja, gekauft. doch, der dritte Mal auf einem anderen Server. Zweimal schön. direkt hintereinander Tank, das war ja das Schlimme. Wie ich einfach die ganze Zeit über dich springe. Oh Hey, es nein! geht schon weiter. Das heißt, ich muss nicht mal schneiden. Gut. Cool. Nice. Ja, hure geil. Ist richtig gut. Das ist richtig gut. Richtig geil, ey. Das ist geil, Mann. So, Katze, Katze, Katze. Tank, Tank, Tank. Katze. Katzentank. Katzentank. Ein Tiger. Snowman. Oh nein, nicht schon Gott. Wieder. Snow. Snow, Baby, Snow, no, no, Snow, Baby. Coal. Knopf. Knopf. Ja, los, brauchen ein paar Knöpfe. Orange. Aber keinen roten Sand, sondern orange. Genau, Janemann. Was nehmen wir mal für einen Boden? Ach ja, der Boden, danke. Bitte. Danke. Ich nehme Wasser. Ich nehme Eis. Ja, habe ich auch gerade genommen. Das ist das, wo am ehesten an einen Schneemann ankommt. Nur ich. Oh nein. Ich hasse es, einen Schneemann zu bauen. Alles, was ich eigentlich rund oder kreisförmig machen will, funktioniert never ever. Ja, Kugeln sind sehr schwer. Aber ich glaube, ich habe eine coole Idee, wie ich das irgendwie. Ich baue drum nicht kugelig. Ist mir egal, was du machst. Aber ich habe eine coole Idee, wie ich das einigermaßen, also den Hintern Nein! hochkrieg. Der ist 6. Nochmal 2. Habe ich mir heute die ganze Zeit gegeben. Von wo ist das? Das ist Funky Town. Ich weiß nicht mehr, wie das Lied jetzt an sich heißt, aber die Band heißt Funky Town. Okay, es tönt schon ein bisschen funky, aber. Da das funky ist, Junge. Alter, das klappt doch richtig, ja. Nein, das bildest du dir ein. Ich weiß. Lass mich in Ruhe. Und es sieht danach aus, als würde es funktionieren. Gut. Ja, bei mir auch. Ich finde eigentlich bis jetzt den Hintern von ihm ziemlich geil. Oh, geil. Geiler Hintern, ja. Ja, der Kopf ist ein bisschen klein. Das ist ein bisschen suboptimal. Wie macht man? Das ist ja. Ich Baby. dort. Baby. Baby. Ich meine, theoretisch kann man da so quasi. So. Und dann. So, irgendwie, vielleicht. Maybe. Ja! Der sieht gut aus! Das freut mich für dich. Der Körper sieht gut aus. Jetzt darf ich bloß nichts verkacken. Jetzt braucht er noch einen Schal, Oh, ein Schal, das ist tatsächlich eine gute Idee. Eine dicke Karotte in der Fresse Ja, Rüebli. Und ein paar Knöpfe in der Augen. So, Alter. jetzt kann ich nämlich ein bisschen ein Komm, grösseres los, gib ihm bös. Ins Gesicht. machen. Oh, 2 Minuten noch. Ah. Jetzt schnell bauen. Clive, ach, ich wollte gerade sagen, Clive. Lass dich jetzt nicht bloß nicht auf. Lass dich jetzt bloß nicht aufregen. Ja, echt. Der kommt immer gerade ein Raster. Klar, ja, der wäre direkt ausgerastet. Schon allein, wenn er nur 4 Minuten sieht. Rastet der mega aus. 4 Minuten? Verdammt! Wenn er das sieht, mit dem Zaun. So irgendwie, vielleicht, maybe. Ja! Ich feier So. mich! Irgendwie, und dann irgendwie, oh Mann, es ist zu unförmig. Ich mache einen Zyklop. Ja, geil. Mann! Nur weil. Ah! Warte mal. Ich hatte die Idee. So. Ja, mein Dingenskirchen hat eigentlich alle Kriterien erfüllt bis jetzt. Oh, das ist die Idee tatsächlich. Oh Ja, mein ne, hab ich Gott. doch gesagt. Oh mein Gott. Wo habe ich denn hier noch Das muss normal? Schnee. Oh, ja, ich habe, Dimensionen sind ein bisschen falsch gewesen bei mir. Weil ich eine gerade Anzahl an Blöcken genommen habe. Aber ich kann es jetzt gerade noch können retten. So, ich weiß nicht, was soll ich denn? Ich könnte noch so White Smoke. Weißer Smoke? Nee, Quatsch. Nee, so Snow Puffs. Was ist das denn? Puff. Snowpuff. Ah, ganz geil. Ja, das ist es. Oh, dafür wirst du mich auch feiern, Kuma. Okay. Oh Gott. Bin schon gespannt. Ich bin der Krasseste. Ich hätte gerne noch irgendwie einen Helm gemacht oder so, aber. Oh nein, los, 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 los. Also ein Ja. Dings. Ah, wie heißt's? Ein Hut. Ein Hut hätte ich gerne. Also, wenn das nicht der erste Platz ist, dann Ja, also fress ich wäre auch gerne schon in Top 3 oder so. Das sieht gut aus für den Anfang, aber es ist mehr. Das ist, was? Das ist nicht mal mehr, das ist ein Eis auf Linie, das ist nicht mal fertig geworden mit einem einfachen Schneemann. Ja, okay. Es ist so ein Schneeblock. Genau. Failed. Failure! Failure. Ah, genau, ich versuche, ob ich so kann einblenden. Einfach so ein Failure! Ja, das wäre geil. Ich nehme jetzt einfach meine Stimme so, wenn ich so sage, Das so, ist ein. Failure! Nee, Und oh, dann nee, sample ich's. okay, ist ein okay, ist ein okay. Ja, okay. Ja, Ah, ich habe mehr. Ich kann eigentlich noch wollen, okay, aber ich habe mehr. Wenn du meins siehst, dann ist eh vorbei. Guck mal, die sind alle nichts im Gegensatz zu meinen, Alter. Mehr. Wobei, Ja, ich find's wieder, ist er noch hat einen Schal. Jo, ja, sieht ein Schal. nicht schlecht Ich aus. finde, der ist ganz süß. Und er hat einen Hut. Meiner hat keinen Hut, Hut. leider, habe ich vergessen. Ja, Hut hat er. Snowman. Baumfolie. Der ist auch ganz toll. Der ist gut. Den hat er gut gemacht. Das finde ich, das ist ein gut. Das ist gut, ja. Das ist ein Goodie. Besser! Besser, Mann! Ah, das habe ich auch nicht gedacht. Den hat er echt gut gemacht. Da muss ich echt schon. Aber meiner ist süß, der hat süß halt. Das hätte ein Minecraft-Schneemann sollen werden, aber Aber ist ein mehr. Ich das ist nicht wirklich, nein. Ist Hey, ein hast du gewusst, bei 1.9 kann man den Schneemann den Kürbis vom Kopf nehmen? Zack. Hallo? Hä? Bei 1.9 kann man den Schneemann den Kürbis vom Kopf nehmen. Echt? Ja. Der ist richtig gut. Der ist, ja, it's okay. Was? Ja, ich weiß schon, dass es deine ist. Guck dir mal die Special Effects an. Hallo, das Ja, ist wunderbar. schöne Special Effects, du Pokémon, du. Alter, weißt du, jetzt sag nicht, dass die sind okay, Junge. Das ist amazing. Das ist eins! Logisch. Das habe ich direkt schon eigentlich an der Nase erkannt, weißt du? Was? Was? Ja. Oh, was ist das? Obsolete EU. Ja, der versucht, Werbung zu machen. Okay, inappropriate. Keine Ahnung für was, aber naja. Ich weiß auch nicht. Auf der Seite, auf die ich niemals spazieren werde. Und er ist raus. Was? Wie viele einfach rausfliegen? Fünf Stück weg. What the fuck? Krass. Meh? Das ist ein Mehr, ja. Sieht irgendwie aus, als ob er gleich sterben würde. Ja, aber ich wollte gerade sagen, der ist am Sterben. So, oh nein! Alter, Also wenn heute ich jetzt sind nicht die gewinne, Leute sehr kritisch. wenn ich jetzt nicht gewinne, ey, dann Das ist okay. lutsch ich meinen Cock. Have fun, würde ich sagen. Die Gabel ist geil. Ja, die ist cool, deswegen geht's schon Das okay. merke ich mir, das merke ich mir. Toilettenbomber. Nice, nice. Und ich Wer hat bin gewonnen? ziemlich weit unten Komm, wahrscheinlich. Tandro, Tandro, Tandro. Was? Ah! Was? Bin ich denn? Der Toilettenbomber war besser als ich? Tja, Ich fühle mich beleidigt, ich gehe nach Hause. ja, dann sag mal. Nein! So, das ist gsi für die Folge. Falls ihr mehr wollt gesehen von unserem Umspasten, schreibt uns in den Kommentar. Und ja, vielleicht sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss. Tschüss!